Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Liebe Geschwister im Islam, in diesem Jahr vom 24.12. bis zum 4.1.2019 habe ich für euch inshallah die perfekte Alternative, nämlich die Umra nach Mekka und Medina, beziehungsweise die Umra ist in Mekka, aber wir werden auch nach Medina reisen inshallah. Sowohl in Mekka als auch in Medina sind wir sehr nah zum Haram, dass man zu Fuß zur Moschee gehen kann. Und wenn ihr euch jetzt anmelden wollt, dann drückt entweder auf diesen Link oder auf diesen Link. Wenn ich nach oben zeige, muss ich mal vorstellen, sonst schreibt die Bildzeitung morgen ISIS-Finger, aber ihr wisst ja, was die machen. Liebe Geschwister, seid dabei, denn Mekka und Medina, wie ihr wisst, was sieht man dort? Endlich mal wieder normale Leute. Deswegen, Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك